Hallo ihr Lieben, willkommen beim Kunstengel. Na, kennt ihr das Bild noch? Heute wollen wir das vervollständigen und ein bisschen mit Pastell draufmalen. Auf jeden Fall ein Delfin, mal schauen, was sonst noch kommt. Lasst euch überraschen und los geht's. So, ich habe mich für diesen Delfin entschieden. Hab den einmal mit einem Bleistift vorgemalt. Müsste eigentlich jetzt so passen. Und starte direkt mit den Kreiden. Wenn ihr euch den Delfin anschaut, ihr seht, der ist nicht nur grau. Durch das Wasser schimmert er immer ein kleines bisschen blau. Also, es ist auch nicht nur ein Grau oder ein Blau, sondern viele, viele verschiedene Farben. Ich denke mal 6, 7 verschiedene Farben, ganz bestimmt. Ich starte mit einem hellen Grau im oberen Bereich. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt, die Vorskizze. Ansonsten lasst euch einfach überraschen, was dabei rauskommt. Thank you.
So, den Delfin, den lasse ich jetzt so. Jetzt habe ich mich entschieden, dass ich im unteren Bereich auf jeden Fall noch viele Gräser machen möchte. Deswegen habe ich den Delfin hinten gar nicht großartig ausgearbeitet, weil er schwimmt zwischen den Gräsern. Und dann sieht man den hinteren Teil gar nicht so toll. Thank you.
So, ich hoffe, ihr hattet ein wenig Spaß beim Zuschauen. Ich habe mich entschieden, doch nur den einen Delfin zu machen und ein paar Gräser, wie ihr seht. Mir gefällt es so. Und einen Tipp kann ich euch noch geben, wenn ihr ein Bild malt, stellt es zwischendurch einfach mal ein Stückchen an die Seite und schaut es euch an. Oder stellt es so weg und arbeitet am nächsten Tag weiter. Weil immer, wenn ihr ein Bild malt, dann seid ihr in dem Moment zufrieden und hängt es an der Wand. Dann sagt ihr meistens, ach Mensch, da fehlt noch was. Und so ist es bei mir halt auch passiert. Ich habe im Nachhinein noch ein bisschen am Delfin gearbeitet, weil ich war doch noch nicht so zufrieden. Wenn euch das Video gefallen hat, wäre toll, lasst mir ein Like da, ein Abo oder ein Kommentar. So, ich sag mal bis zum nächsten Mal. Euer Kunstengel. Ciao.